hier Die krankhafte Vermehrung der weißen Blutzellen ist nach der ersten Injektion mit dem Serum bereits zurückgegangen. Manoli und ich haben daher beschlossen, und sogar für den hinteren Teil gibt's. Also das ist ein Kampfpferd, das schießt in alle Richtungen. Schau. Hier hinten mit der schwenkbaren Kanone, hat schon was. Ich glaube, ich werde da nicht alle dran lassen. Aber jetzt so mal für den kompletten Eindruck. Ich finde es schön. Wertet jetzt gleich meinen Klemmchamp auf, den ich eigentlich so nie hatte. Und hier, man kann dann auch so, dass man das Pferd schön sieht. Die Zügel dem Viech dann in die Hand geben. Also hat was. Ja. Kann wirklich in alle Richtungen schießen. Theoretisch. Da setzt man Himmel rein, das wird richtig gut.